Freitag des Lebens Das Wochenende findet, zu Ehre von Hans-Georg Nägelis im 250. Geburtstag in Wetzikon, ein Gesangsfest für alle Stadt. Komm doch am Samstag, am 23. September, im Stadtzentrum für Bigo schauen. Am Morgen hat es eine Begrüßung vom Stadtpräsident Pascal Basu, dann ein Einsingen um Neuen. Darauf folgt über den ganzen Tag verteilt Workshops für alle, um zusammen zu singen und deine eigene Stimme entdecken, Chorkonzerte, ein Programm für die Kleinen im Fitz, eine Lounge in der offenen Jugendarbeit und eine Festwirtschaft auf dem ganzen Areal. Es wird ein kleines Fest für die ganze Stadt. Komm doch vorbei zu schauen, wir freuen uns auf deine Stimme. Wenn schein die Schöpfung sich verrückt, die... Schöpfung im Fitzgerald die tresne Flas Dá bunkernります. Und dann,